Edmund Duller Als der Mond verschwand Gelesen von Jasmin Stab Zu Zeiten meiner alten Großmutter, Vor langer, langer Zeit, Oh, so lange ist es her, War Karland nur eine Ansammlung von Mooren. In den Mulden lagen Tümpel mit schwarzem Wasser, Und kleine grüne Rinnsale huschten hier und da davon, Wie lange Eidechsen, Die versuchen, ihren Schwänzen zu entkommen, Während bei jedem Büschel auf das Mantrat Irgendetwas nach oben spritzte. Oh, es war ein netter Ort, An dem man sich in einer dunklen Nacht aufhalten konnte, Ich gebe euch mein Wort. Nun, ich habe meine Großmutter sagen hören, Dass der Mond lange vor ihrer Zeit im Moor feststeckte Und dort begraben wurde. Ich werde euch die Geschichte so erzählen, Wie sie sie mir immer erzählt hat. In manchen Nächten ging der schöne Mond am Himmel auf Und leuchtete immer heller und heller Und die Menschen segneten ihn, Weil sie durch sein wunderbares Licht nachts Durch die tückischen Sümpfe den Weg nach Hause finden konnten. Aber in anderen Nächten kam er nicht. Und dann war es so dunkel, Dass der Reisende den Weg nicht finden konnte. Und außerdem kamen die bösen Dinge, Die das Licht fürchteten, In der Dunkelheit heraus. Kröten und gruselige, krabbelnde Dinge, Ganz zu schweigen von seltsamen Kreaturen Und kleinen Bösewichten, Um alles Böse zu tun, was sie konnten. Denn sie hassten die Menschen Und versuchten immer, Sie in die Irre zu führen. So mancher arme Mann, Der im Dunkeln nach Hause ging, War von diesen bösartigen Dingern In Treibsand und Schlammtümpel gelockt worden. Wenn der Mond weg und die Nacht schwarz war, Hatten diese abscheulichen Kreaturen ihren Willen. Als der Mond davon erfuhr, War er sehr betrübt. Denn er hatte ein sanftes, gütiges Wesen, Das die Nächte ohne Schlaf verbringt, Um den Menschen, die nach Hause gehen, Ein Licht zu schenken. Er war über all das beunruhigt Und sagte zu sich selbst, Ich werde einfach hinuntergehen Und sehen, wie die Dinge stehen. Als sich das dunkle Ende des Monats abzeichnete, Trat er vom Himmel herab, Von Kopf bis Fuß In seinen schwarzen Reisemantel gehüllt, Und mit der Kapuze bedeckte er Sein leuchtend silbernes Haar. Für einen Moment stand er am Rand der Sümpfe Und schaute in diese und jene Richtung. Überall, soweit er sehen konnte, Befand sich das düstere Moor Mit schwarzen Wasserlachen Und knorrigen, fantastisch aussehenden Baumstümpfen, Die hier und da Inmitten des feuchten Unkrauts Und Graswuchses aufragten. Es gab kein Licht, Außer dem schwachen, schimmernden Sterne, Die sich in den düsteren Tümpeln spiegelten. Aber auf dem Gras, auf dem er stand, Schien ein heller Ring aus Mondlicht, Das von seinen Füßen Unter seinem Mantel heraus leuchtete. Er sah dies Und zog seine Kleider enger an sich. Es war kalt Und er zitterte. Er fürchtete das weite Moor Und seine bösen Geschöpfe, Aber er war entschlossen, Sich der Sache zu stellen. Und genau zu sehen, Wie der Stand der Dinge ist. Geführt von dem Licht, Das von seinen Füßen ausströmte, Rückte er in das Moor vor. Wie der Sommerwind Einen Büschel nach dem anderen aufwirbelt, So taumelte er zwischen Den schleimigen Tümpeln Und tödlichen Sümpfen vorwärts. Nun erreichte er Einen tiefschwarzen Teich, Und viel zu spät Und sah er die Sterne In seiner Tiefe leuchten. Sein Fuß stolperte, Und alles, Was er tun konnte, War, Einen überhängenden Zweig zu schnappen, Als er nach vorne fiel. An diesem klammerte er sich fest. Aber schneller, Als er ihn ergriff, Peitschten noch einige Ranken des Astes, Wie Fesseln um seine Handgelenke, Und hielten ihn dort Als Gefangener fest. Er kämpfte und zerrte und zerrte Mit aller Kraft, Aber die Ranken zogen sich nur zusammen Und schnitten wie Stahlbänder In seine Handgelenke. Als er im Dunkeln Zitternd dastand Und sich fragte, Wie er sich befreien könnte, Hörte er weit entfernt im Moor Eine Stimme, Die durch die Nacht rief. Es war ein Wehklagen, Das in Verzweiflung verstummte. Er lauschte und lauschte, Und der wiederholte Schrei Kam näher. Dann hörte er Schritte, Anhaltend, Stolpernd Und ausrutschend. Endlich sah er im gedämpften Licht Der Sterne Ein ausgezehrtes, Verzweifeltes Gesicht Mit ängstlichen Augen. Und dann wusste er, Dass es ein armer Mann war, Der sich verirrt hatte Und in den Tod gestolpert war. Nun erblickte er einen Lichtschimmer Des gefangenen Mondes Und machte sich auf den unsicheren Weg Dorthin, Weil er dachte, Es bedeute Hilfe. Als er dem Teich Immer näher und näher kam, Sah der Mond, Dass sein Licht Ihn in den Tod lockte. Und er hatte so viel Mitleid mit ihm Und war so wütend auf sich selbst, Dass er heftig gegen die Ranken kämpfte, Die ihn festhielten. Es war alles vergeblich. Aber in seinem verzweifelten Kampf Fiel die Kapuze seines Mantels Von seinem schillernden, silbernen Haar. Und sofort wurde der ganze Ort Von Licht durchflutet, Das auf schlammige Tümpel Und Pfützen fiel, Auf den verschlungenen Wurzeln Glitzerte Und den ganzen Ort So klar wie den Tag machte. Wie froh war der Wanderer, Das Licht zu sehen, Wie froh war er, All die bösen Dinge Der Dunkelheit zu sehen, Die in ihre Löcher zurückhuschten. Er konnte nun seinen Weg finden, Und er machte sich mit solcher Eile An den Rand des tückischen Sumpfes, Dass er keine Zeit hatte, Sich über die seltsamen Dinge zu wundern, Die geschehen waren. Er wusste nicht, Dass das gesegnete Licht, Das ihm den Weg in die Sicherheit wies, Aus dem strahlenden Haar des Mondes schien, Der fest an einen Haken gebunden Und halb im Moor vergraben war. Und der Mond selbst war so froh, Dass der Mann in Sicherheit war, Dass er seine eigene Gefahr und Not vergaß. Doch als er ihn dabei beobachtete, Wie er den schrecklichen Gefahren Der Sumpfe entkam, Überkam ihn eine große Sehnsucht, Ihm zu folgen. Dadurch zerrte und zerrte er wieder Wie ein Wahnsinniger, Bis er erschöpft, Aber nicht frei, Im Schlamm am Fuße des Fallstriks versank. Während er dies tat, Fiel sein Kopf nach vorne auf seine Brust, Und die Kapuze seines Mantels Bedeckte wieder sein glänzendes Haar. In diesem Augenblick, So plötzlich, Wie das Licht zuvor erleuchtet war, Brach die Dunkelheit mit einem Zischen herein. Und all die abscheulichen Dinge, Die sie liebten, Kamen aus ihren Verstecken Mit einer Art flüsterndem Kreischen, Das immer lauter wurde, Je weiter sie in den Sümpfen schwärmten. Jetzt versammelten sie sich Um den armen Mond, Knurrten und kratzten an ihm Und schrien ihn mit hasserfülltem Spott an. Endlich hatten sie ihn in ihrer Gewalt, Ihren alten Feind, Dessen Strahlen sie nicht ertragen konnten, Den hellen, Dessen Lächeln aus Licht Sie in ihre Spalten huschen ließ Und ihre niederen Pläne besiegte. Die Hölle röste dich, Rief ein hässliches, Altes Hexending. Du bist der aufdringliche Körper, Der unser aller Gebräu verdirbt. Hinaus mit dir, Schrien die Kreaturen, Wenn du nicht wärst, Hätten wir den Sumpf für uns allein. Und es gab ein großes Geschrei, So unschön, Wie es nur sein konnte. Alle Dinge der Finsternis Erhoben ihre rauen und krachenden Stimmen Gegen den Hellen des Himmels. Ha, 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 Und, Ho, ho, Und, He, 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 Mischten sich unter das Kluxen Täuflicher Fröhlichkeit, Bis es schien, Als würden sich die Rinnsale Und das Kluxen des Moores Zu einer Orgie des Hasses gesellen. Verbrennt ihn mit Leichenlichtern, Schrie die Hexe. Ha, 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 Klang der Chor der bösen Kreaturen. Fesselt ihn und erstickt ihn, Schrien die schleichenden Dinge. Spinnt Netze um ihn, Und die Spinnen der Nacht Schwärmten über ihn hinweg. Stecht ihn zu Tode, Sagte der Skorpionkönig An der Spitze seiner Brut. Und da jedes abscheuliche Ding Etwas zu sagen hatte, Kam es zu einem schrecklichen, Kreischenden Streit, Während der gefangene Mond Zitternd am Fuße des Hakens kauerte Und sich als verloren gab. Im schummrigen, grauen Licht Der frühen Morgendämmerung Zischten und kratzten Und kreischten sie sich Immer noch gegenseitig an, Wie man den Gefangenen Am besten loswerden könne. Als dann der erste Rosa-rote Strahl Aus der Sonne schoss, Wurden sie ängstlich. Einige verschwanden, Aber diejenigen, Die blieben, Beeilten sich etwas zu tun, Etwas, Das das Licht des Mondes Ersticken würde. Das Einzige, Was ihnen einfiel, War, Ihn im Schlamm zu begraben, Ihn tief zu versenken. Sie waren sich alle darin einig, Dass dies der schnellste Weg war. Also umklammerten sie ihn Mit dünnen Fingern Und drückten ihnen Den schwarzen Schlamm Unter dem Wasser Am Fuße des Hakens. Als sie alle Auf ihm herumgetrampelt waren, Rannten die Kreaturen Schnell los Und holten einen großen, Schwarzen Stein, Den sie auf ihn rollten, Um ihn unten zu halten. Dann rief die alte Hexe Zwei Irrlichter Aus dem dunkelsten Teil Der Sümpfe, Und als sie tanzend Und blinkend Über die Tümpel Und Pfützen kamen, Wies sie sie an, Am Grab des Mondes Wache zu halten Und Alarm zu schlagen, Wenn er versuchte, Herauszukommen. Dann schlichen sich Die schrecklichen Dinger Vom Morgenlicht weg, Kicherten vor Freude Über das Begräbnis Des Mondes Und wünschten sich nur, Sie könnten die Sonne Auf dieselbe Weise begraben. Aber das war ein wenig Nicht zu viel der Hoffnung. Und außerdem sollten Alle irrbaren Schrecken Des Moores Während der Reise der Sonne Über den Himmel Im Bett schlafen. Der arme Mond war nun Tief im schwarzen Schlamm Begraben, Mit einem schweren Stein Auf dem Kopf. Sicherlich konnte er nie wieder Die Pläne des Bösen Durchkreuzen, Das in der fauligen Dunkelheit Des Sumpfes ausgebrütet Die Pfade Durch das Moorland Zu finden. Und er trieb All die abscheulichen Dinge In ihre dunklen Löcher Und Ecken. So steckten sie Glückspfennige In ihre Beutel Und Strohhalme In ihre Hüte Und suchten nach Der Mondsichel Am Himmel. Aber die Abenddämmerung Brachte keinen Mond, Was nicht verwunderlich war, Denn er war tief Im Moor begraben. Die Nächte waren Stockfinster, Und die Schrecken Trieben in den Sümpfen Ihr Unwesen Und schwärmten In immer größerer Zahl aus, Sodass kein Reisender Sicher war. Die armen Leute Waren so erschrocken Und verblüfft Vom freundlichen Mond Verlassen zu sein, Dass einige von ihnen Zur alten Waisenfrau Von der Mühle gingen Und sie baten, Herauszufinden, Was los war. Die weise Frau Blickte lange In ihren Zauberspiegel Und braute dann Ein Kräutergebräu, In das sie ebenso lange Schaute Und Worte murmelte, Die niemand außer ihr selbst Verstehen konnte. Es ist sehr merkwürdig, Sagte sie schließlich. Aber es gibt nichts zu sagen, Was aus ihm geworden ist. Ich werde später noch einmal nachschauen. Wenn ihr in der Zwischenzeit Etwas erfährt, Lasst es mich wissen. So gingen sie verblüffter denn je weg, Und da in den folgenden Nächten Kein Mond zu sehen war, Konnten sie nichts anderes tun, Als in Gruppen auf den Straßen Herumzustehen Und über die seltsame Sache Zu diskutieren. Das Verschwinden des Mondes War das einzige Thema. Am Kamin, An der Werkbank, Im Wirtshaus Und überall Sprachen sie unaufhörlich davon. Und kein Wunder, Denn wer hatte je davon gehört, Dass der Mond verloren ging, Gestohlen wurde, Oder sich verirrt hatte. Doch eines Tages Saß zufällig ein Mann Von der anderen Seite Der Sümpfe im Gasthof, Rauchte seine Pfeife Und lauschte dem Gerede Der anderen Gäste. Als er plötzlich Kerzengerade saß, Sich auf die Schenkel klopfte Und schrie, Ihr Narren, Jetzt kümmere ich mich darum, Wo der Mond ist. Dann erzählte er ihnen, Wie er sich eines Nachts In den Sümpfen verirrt hatte Und zu Tode erschrocken war, Wie er im Dunkeln Umherirrte Mit all den bösen Dingen, Die hinter ihm herumschlichen. Und schließlich, Wie ein großes, helles Licht Aus einem Teich hervorbrach Und ihm den Weg wies. Als sie das hörten, Nahmen sie alle Den kürzesten Weg Zur weisen Frau Und erzählten ihr Die Geschichte des Mannes. Nach einem langen Blick In den Spiegel Und in den Topf Schüttelte sie langsam Den Kopf und sagte, Es ist alles dunkel, Kinder. Da es keinen Mond gibt, Den man herbei beschwören kann, Kann ich euch nicht sagen, Wohin er gegangen ist Oder was mit ihm geschehen ist. Was ich euch leicht sagen könnte, Wenn er an seinem Richtigen Ort wäre. Aber vielleicht könnt ihr, Wenn ihr tut, Was ich euch sagen werde, Selbst über ihn stolpern. Hört mir jetzt zu. Kurz bevor die Finsternis kommt, Nimmt jeder von euch Einen Stein in den Mund Und einen Zweig Des Hexenhasels in die Hände Und geht ohne Furcht In die Sümpfe. Sprecht kein Wort Aus Angst um euer Leben, Sondern geht geradeaus, Bis ihr an eine Stelle kommt, Wo ihr einen Sarg Mit einem Kreuz Und einer Kerze Darauf sehen werdet. Dort werdet ihr Euren Mond finden, Denke ich, Wenn ihr Glück habt. In der nächsten Nacht, Als die Dunkelheit hereinbrach, Zogen sie alle In die Sümpfe hinaus, Jeder mit einem Stein im Mund Und einem Zweig Des Hexenhasels in der Hand. Sie sprachen kein Wort, Sondern gingen immer geradeaus. Und ich sage euch, Es war nicht einer von ihnen darunter, Den es schauderte Oder der gekniffen hätte. Um sie herum sahen sie nichts Als Sümpfe und Tümpel Und Baumstümpfe. Aber seltsames Seufzen Und Flüstern Streifte an ihren Ohren vorbei, Und kalte, nasse Hände Suchten ihresgleichen Und zerrten an den Haselzweigen. Aber auf einmal, Als sie überall Nach dem Sarg Mit dem Kreuz Und der Kerze suchten, Erblickten sie Den großen, seltsamen Stein. Und er sah aus Wie ein Sarg. Während an seinem Kopf Ein schwarzes Kreuz stand, Das von den Zweigen Der Baumstümpfe Gebildet wurde. Und auf diesem Kreuz Flackerte ein winziges Licht, Wie eine Kerze. Als sie diese Dinge sahen, Wussten sie alle, Dass das, Was die weise Frau Ihnen gesagt hatte, Wahr war. Sie waren nicht weit Von ihrem geliebten Mond Entfernt. Aber da sie sich nun doch Vor den Kreaturen Und den anderen bösen Dingen Mächtig fürchteten, Gingen sie alle im Schlamm Auf die Knie Und sprachen das Vaterunser, Einmal vorwärts, In Übereinstimmung mit dem Kreuz, Und einmal rückwärts, Um die Schrecken der Finsternis Fernzuhalten. All dies sagten sie in Gedanken, Ohne ein Wort laut auszusprechen, Denn sie wussten genau, Was mit ihnen geschehen würde, Wenn sie den Rat Der weisen Frau vernachlässigten. Dann standen sie auf, Legten die Hände auf den großen Stein Und hoben ihn hoch. Und meine Oma sagt, Dass, als sie das taten, Einige von ihnen Nur für eine winzig kleine Weile Von einer Minute Das schönste Gesicht der Welt sahen, Das mit wehmütigen Augen Zu ihnen hinaufblickte, Wie, ich weiß wirklich nicht mehr, Wie meine Oma es beschrieb, Aber es war wohl wie eine Quelle der Dankbarkeit Oder ein See der Liebe. Jedenfalls passierte genau das, Als der Stein weggerollt wurde. Und dann ging alles so schnell, Dass keiner von ihnen Es hinterher beschreiben konnte, Als der Mond aus dem schwarzen Teich An seinen Platz am Himmel trat Und sagte, Danke, tapfere Leute, Ich werde eure Güte nie vergessen. Während sie noch über diese Worte staunten, War plötzlich überall Das silberne Licht zu sehen, Das die sicheren Wege zwischen den Sümpfen So klar wie bei Tag machte. Plötzlich strömten unheimliche Gestalten In ihre Verstecke Und dann war alles still und hell. Als sie nach oben blickten, Sahen sie mit Freude den Vollmond Am Himmel stehen Und auf sie herablächeln. Er war da, Um sie wieder nach Hause zu bringen. Er war da, Um die bösen Dinge, Die Kreaturen Und die bösen kleinen Wesen In ihre abscheulichen Höhlen Zurückzutreiben. Und während die Leute Sich umsahen und staunten, Kam es ihnen fast so vor, Als hätten sie diesmal Das Grauen für immer vernichtet. Untertitelung im Auftrag des ZDF,